Also wir sind dann auf der Suche gewesen nach überhaupt irgendjemandem, wo das kann produzieren und Ende August steigt in Estavayer das eidgenössische Schwingfest. Die offizielle Siegerhymne ist jetzt dus. Sie kommt von der Berner Newcomer-Band Volksrocks. Für den Videoclip haben viele namhafte Schwinger wie der Matthias Sempach, der Adi Käser oder der Matthias Glarner mitgewirkt. Offenbar ist das mit dem Synchronsingen aber nicht ganz so einfach. Ich hab gewusst, der Weg wird hart und steinig wie noch nie bis jetzt. Hab mich gequält, bis ans Ende, hab müssen beißen und schwitzen. Jeder Rückschlag, den es gegeben hat mir gezeigt, wer ich bin, was dich nicht umbringt, macht dich stärker. Hat er sein Örgeli vorgepackt und hat das Lied der ganzen Band präsentiert. Ja, ich hatte schon eine Idee gehabt, wie da jemand könnte wirken. Aber ja, das ist ja keine Ahnung, wie ein Song dann tönt, wenn er eben wirklich mal eingespielt ist, wenn die Band hilft. Und dann habe ich zuerst mal gedacht, wow, das könnte jetzt mal etwas werden. Dass man etwas macht in die Richtung, ist eigentlich gut, aber die Umsetzung hat mir eigentlich wirklich nicht gefallen am Anfang. Also wir sind dann auf der Suche gewesen nach überhaupt irgendjemandem, wo das kann produzieren und irgendwie kann machen. Gesungen gegen Menge, vor allem gegen mich. Bin parat, was auch kommt, die Zeit ist reif für mich. J'ai beaucoup d'adversaires, le premier est moi-même. Das Lüpfiger Lied hat also durchaus Potenzial zum Ohr. Wir haben alles angeschrieben und alles abtelefoniert, was wir irgendwie haben können, weil wir haben einfach wollen, dass der Song irgendwie ein bisschen Anklang findet.